Stressenreuter aus dem Start heraus in die Rückenlage. Die Zlin ist eine tschechische Entwicklung und ist heute auf praktisch allen Wettbewerben zur Weltmeisterschaft zu sehen. Sie ist ein exzellentes Kunstflugzeug und war die Nachfolgemaschine von Manfred Stressenreuter, nachdem er mit der Pitz 1 Special einen kleinen roten Doppeldecker. Perfekter Übergang zur einzelnen Figur. Aufschwung in der Rolle. Halbe Rolle im Schnittpunkt, der liegt in 2 Viertelrollen. Scharf an der Grenze zum Luftfahrzeug. Das ist das Schwerste, was es bei dem Modell überhaupt gibt, oder was für Modelle zugelassen ist. Eine wunderschöne, langsame Rolle, so wie sie eigentlich jeder fliegen können möchte, aber in den meisten Fällen wird es ein Korkenzieher. Hier führt es uns der Matthias Blass, aber sowas von an der Schnur gezogen vor. Tiefer Überflug in Rückenlage. Und das noch mit gedrosseltem Motor, also extrem gefährlich, denn wenn er nicht ganz genau weiß, was sein Modell tatsächlich aushält, von der Aerodynamik her, dann klatscht ihm das Modell einfach auf den Boden. Aber er ist mit dieser Zlin absolut verheiratet, er kennt die in- und auswendig und weiß ganz genau, was er ihr zumuten kann und darf. Trudelsturz, Übergang in Flachtrudeln in Rücklage, Übergang in Vertikalsturz, Abfangen und Ausspringen. Ein sogenannter Slipflug, eine, fliegerisch eigentlich eine Unmöglichkeit, aber genau das brauchen die Kunstflieger, diese Figur, um vor der Landung etwas den Rumpf zur Hilfe zu nehmen, um abzubremsen. Der Luftwiderstand, den hier das Modell entwickelt, dieser Luftwiderstand führt dazu, dass das Modell deutlich langsamer wird, genauso wie beim Original. Denn als reine Kunstflugmaschine hat auch dieses Modell keinerlei Geschwindigkeit. Eine perfekte Kunstflugvorführung
von Matthias Blass und neben ihm, liebe Zuschauer, steht der Erbauer dieser Maschine. Ja, wie könnte es anders sein? Der Papa baut die Modelle und der Sohn, der fliegt sie. Aber mit welcher Perfektion? Ich darf Ihnen den Walter Blass vorstellen. Das ist also der Erbauer dieser wunderschönen, originalgetreu nachgebauten Zlin 50. Etwa 1000 Arbeitsstunden hat der Papa da reingehängt, um diese Maschine in diesen perfekten Zustand zu bringen. Und schauen Sie mal, wie lang diese Maschine tatsächlich noch Strömung an.